Platz. Das Kliro Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! So, Traktörli, ich bin jetzt grad fertig und dann ist deine Schür wieder tipptopp zweg. Moment. Den Motor kenne ich schon von weitem. Das ist sicher ein Walti. Hoi Paul, hast du das gesehen? Ich habe den Böggi gebremst und bin nicht runtergefallen. Gut gemacht, Walti. Gesundheit. Blöde Verkältung. Ich bin schon den ganzen Morgen am Düsen. Schau mal, die Pflanze da habe ich aufgezogen. Die wird doch dem Bauernhof ein bisschen Farbe geben, oder? Die ist schön. Danke vielmals. Ich habe sie mit meinem neuen Anhänger transportiert. Hey, der ist ja super. Aber nicht gerade besonders gross. Hm? Ja, weißt, für mich langt das. Du wirst noch überrascht sein, wie viel Platz da drin hat. Du hast ganz recht. Der ist wirklich grösser, als er aussieht. Für was brauchst du eigentlich so einen Anhänger? Ja. Also, jetzt bringe ich mal noch die Blumen zum Herrn Wirz. Und so habe ich einen Auftrag am anderen. Ich auch. Ich muss da noch fertig machen und dann sollte ich beim grossen Feld noch die Mauer flicken. Dann wollte ich nicht mehr stören. Bis nachher. Oh. Blöde Düserei. Ciao, Walti. Komisch. Ich glaube, ich. Jetzt muss ich auch. Ich auch wirklich. Oh, hoffentlich habe ich mich jetzt beim Walti nicht angesteckt. Ich habe viel zu viel Arbeit. Ich kann nicht ins Bett. Morgen, Walti! Ah, was sehe ich denn da? Das ist mein neuer Anhänger. Sehr schön, wirklich. Ist alles in Ordnung? Ja, doch. Ich habe mich verkältet. Oh je, schnufen Sie mich ja nicht an, ich werde mich nicht anstecken. Ich habe ein Geschenk für Sie. Selber gezogen. Oh, sehr nett. Danke vielmals. Ein schönes Pflänzchen. Also, Sie sollten vielleicht beim Baby im Laden vorbei, die haben Medikamente. Oh, das ist eine gute Idee. Mach ich grad. Schönen Tag. Und wir machen weiter, grosse Blaue. Sonst werden wir nie fertig. So, das sind, glaube ich, genug Steine zum Reparieren. Glaubst du ja nicht. Jetzt habe ich mich wirklich beim Walti angesteckt. Komm, wir gehen die Mauer flicken. Und dann mache ich den Rest vom Tag blau. Walti! Schau, wenn ich schön bremsen kann. Nicht schlecht, nicht schlecht. Es geht immer besser. Ich wollte fragen, ob du etwas gegen meine. Da komisch. Was denn? Eine Verkältung. Gerade vorhin habe ich noch genossen. Jetzt ist sie weg. Hey, frische Luft hilft, hey! Ein neuer Anhänger. Ja, brandneu. Haben heute Morgen montiert. Super cool. Könntest du nicht für mich gerade einen kleinen Job übernehmen? Sicher. Der Paul hat einen neuen Schraubenschlüssel bestellt. Könntest du ihm den überbeamen? Das mache ich gern. Leg den Anhänger rein, dann fahre ich auf dem Heimweg bei ihm vorbei. Danke, Walti. Du bist cool. Es gibt nichts Besseres als frische Landluft. Durch die Nase einschnaufen und durchs Maul wieder raus. Ah. Oh je, ah, das ist komisch. Ich glaube, ich habe. Ah, der Walti wieder. Jetzt hat er mich doch angesteckt. Ah. Ah, wenn er doch nur die Hause geblieben wäre. Ja. Ah, puh. Oh nein, jetzt haben wir den ganzen Kompost verloren. Ah, Da hilft nichts. Wir müssen zurück und eine neue Ladung holen. Gar nicht schlecht. Bin viel schneller fertig, als ich gedacht habe. Hey, meine Verkältung ist wieder weg. Das freut mich. Hoi, Paul. Der Pepe hat mir den Schraubenschlüssel für dich mitgegeben. Danke, Walti. Könntest du mir bitte im Traktörli seinen Kofferraum versorgen? Paul, ich bin doch heute Morgen so fest verkältet gewesen. Und jetzt nicht mehr. Nein, jetzt nicht. Wieso weißt du das? Wo du gegangen bist, habe ich auch angefangen zu nüssen. Und eine Weile später hat es wieder aufgehört. So komisch. Also, aber mir soll's recht sein. Grüezi, Herr Wirt. Kommen Sie vorwärts mit dem Gülle. Nicht wirklich. Sie haben mich verkältet. Oh, das geht schnell vorbei. Ich bin schon wieder gesund. Ich auch. Hoffentlich geht es bei mir auch so tief. Ich finde es nämlich gar nicht. Lustig. Oh, mein schöner Anhänger. Entschuldigung vielmal. Das passiert jedes Mal, wenn ich nüsse. Ich glaube, ich bringe den restlichen Kompost aufs Feld, sonst vernüsse ich den auch noch. So, und mein Anhänger? Reg dich nicht auf. Ich bin einen Weg fertig. Jetzt gehen wir zusammen auf meinen Hof und dann putzen wir den ganzen Mist weg. Oh, danke, Paul. Boah, oh, das stinkt ziemlich. Komm, wir gehen. Hey, warte auf mich! Langsam jetzt, große Blaue. Vorsichtig. Oh, nein, nein. Da hilft alles nichts, Blaue. Wir müssen noch mal zurück. Wir müssen noch mal. Meine Verkältung, sie ist weg. Der Paul und der Walti haben recht gehabt, sie ist einfach fort. Brillant! Komm, dann holen wir noch mal eine Ladung, verteilt die ein bisschen gleichmäßiger. Ich bin so froh. Endlich kann ich wieder. Oh nein, das ist grauenhaft. Moment mal. Ich bin zum Blauen ausgestiegen und meine Nase war frei. Als ich wieder eingestiegen bin, habe ich müssen nüssen. Ich glaube, ich han. Ah, es ist Blume. Ich bin allergisch auf Blumen. Komm, große Blaue, das muss ich gerade den anderen erzählen. Auf dem Rückweg können wir noch ein bisschen Kompost mitnehmen. Ich lasse dich lieber da. Haha, das schimmert und glänzt. So gut wie neu. Gesundheit! Du fängst aber nicht etwa wieder an. Gesundheit? Oh, kommt mir schon wieder eine Verkältung über? Also du bist am Nüssen gsi, wo du heute Morgen gekommen bist. Und ich habe angefangen zu nüssen, wo du gegangen bist. Warte mal, Paul. Ich habe schon genossen, als ich daheim weg bin. Es hat eigentlich alles angefangen, als ich die Pflanzen in meinen Anhänger eingeladen habe. Und plötzlich. Das ist es. Was ist was? Es ist deine Pflanze, Walti. Wir reagieren allergisch auf sie. Sobald wir in der Nähe sind, fangen wir an zu nüssen. Du hast recht. Es ist meine Pflanze. Hast du nicht heute Morgen dem Herrn Wirz auch noch eine geschenkt? Ui. Weißt du was? Genau das habe ich gemacht. Also, es bleibt uns nichts anderes übrig. Wir müssen die Pflanzen forttun. Ich pflanze hinter meine Mühle. Dort sind sie zum Weg aus. Pass auf, Paul! Du lässt sie doch. Okay. Ah, da sind ihr gerade beide. Sie kommen genau richtig. Ich habe herausgefunden, warum wir alle nüssen müssen. Ja, mir auch. Es ist wegen der Pflanze. Ja. Nicht nüssen! Ihre Mist ist genau auf meinem Anhänger. Gut, das ist gut. Puh, das ist knapp gewesen. Gut gemacht, Paul. Gesundheit! Gesundheit.